Ja, hallo und servus, grüß euch, sagt Motorbiking Austria. Heute machen wir Bike and Hike, eine Kombination aus Motorradfahren und Wandern in der herrlichen Natur. Bin heute in Oberösterreich unterwegs, bin daher gefahren von Linz, 100 Kilometer südlich. Da beginnen die großen Berge, die Alpen, und bin da hier im Gemeindegebiet von Spital am Pyhrn. Das kennt man vielleicht vom Pyhrnpass. Das ist der Übergang von Oberösterreich in die Steiermark. Aber ich bin heute nicht auf dem Pyhrnpass, sondern bin heute hier in das Tal hereingefahren und möchte mir die Vogelgesangklamm ansehen. Ein Stück in die Vogelgesangklamm hineinwandern, ein paar gute Eindrücke erhaschen und dem Wasser bei seinem Spiel zuschauen. Es ist herrlich grün ringsum und wir machen uns jetzt auf den Weg. Ich melde mich später noch einmal mit ein paar hoffentlich schönen Bildern und Videosequenzen. Bis dahin, alles Liebe, alles Gute, euer Motorbiking Austria. Servus! Hallo, grüß Gott. Ich hätte gern einmal die Klamm zum Durchwandern. Okay.
Ja, heute meldet sich euer Motorbiking Austria aus der Dr. Vogelgesang-Klamm im Spital am Büren in Oberösterreich. Im Süden von Oberösterreich an der Grenze Nähe zur Steiermark. Es ist ein wunderbarer Tag, die Sonne lacht vom Himmel. Es ist gut, der Hitze der Stadt zu entfliehen. Wir sind ungefähr 100 Kilometer von Linz entfernt, hier in den Kalkalpen. Und das Wasser hat hier eine mächtige Schlucht herausgewaschen. Man sieht ringsum die Felswände hoch und steil aufragend, weil es ist Kalkgestein und über die Jahrtausende hat sich das Wasser hier hereingegraben, diese Schlucht gebildet. Es ist sehr beeindruckend, obwohl ich sagen muss, der Klimawandel scheint sich bemerkbar zu machen. Wir haben heuer wenig Wasser gehabt und so finden wir auch hier in der Schlucht relativ wenig Wasser. Ich werde jetzt noch weiter hinaufgehen. Es sind doch zahlreiche Stufen, muss man ein bisschen aufpassen, vorsichtig sein, aber hinter jeder Kurve ergibt sich wieder ein neuer Eindruck. Also bis später, Servus! Ja, und wie man sieht, die Natur hat ihre eigenen Gesetze, ihre eigenen Gewalten. Da ist auch viel Holz hier in der Klamm. Und das ist gar nicht einmal so ungefährlich, weil das kann zu sogenannten Verklausungen führen. Und dann staut sich das Wasser auf und es bildet sich so ein künstlicher Damm. Und wenn der dann bricht, dann können weiter unten liegende Ortschaften große Probleme bekommen. Also wirklich ein Stück Natur, und die Vogelgesang-Klamm ist ja auch ein Naturdenkmal,
ihr habt ja die Tafel gesehen, bin sehr beeindruckt. Ein Tosen, ein Rauschen, ein Brausen, es ist unglaublich. Man nimmt fast gar keine anderen Geräusche wahr, nur den Lärm des Wassers. Ich gehe weiter, weil es ist immer noch spannend und interessant. Es geht noch weiter hinauf. Ist es nicht herrlich? Ein Traum, wie das Wasser hier über viele Stufen bis ins Tal hinunter sich den Weg sucht. Von den Felsen sieht man auch die Auswaschungen. Ja, bei diesen vielen Stufen kommt der Motobiking Austria heute ganz schön ins Schwitzen. Es ist ein herrliches Spiel der Natur hier. Dieses Wechselspiel von Licht und Schatten, von einem etwas ruhigeren Verlauf bis zum mächtigen Brausen und Tosen und faszinierend auch die Natur. Da gibt es eigentlich keine richtige Humusschichte und trotzdem wachsen einige Pflanzen scheinbar direkt auf dem Felsen. Die Moose und die Farne und kleine Blümlein, die finden da Halt und Feuchtigkeit und Licht und können überleben. Also beeindruckend. Beeindruckend auch die Arbeitsleistung, die da die einheimischen Klammbauer erbracht haben, das ganze Material da in die Klamm hereinzubringen und zu verbauen, es sicher zu gestalten. Viel Holz und Eisen wurde da benötigt. Es wird auch jedes Jahr wieder begangen und kontrolliert.
damit alles in Ordnung ist, und auch die Felswände werden kontrolliert, dass keine Steine und Felsstücke herunterfallen. Also, ich sage einmal, diese 6,50, die ich für einen Eintritt bezahlt habe, die zahlt man gern. Man kriegt was Tolles zu sehen und man hat einen wunderbaren Weg durch die Klamm. Also hier die Vogelgesang-Klamm in Spital am Büren. Stickerl gehe ich noch weiter und dann schauen wir, wie es da oben ist. Servus!
Ja, man sieht es hinter mir. Hier weitet sich die Schlucht. Das ist sozusagen das obere Ende vom eigentlichen Klammschluchtteil. Hier gibt es nach oben hin einen Ausstieg. Man kann weitergehen, ich weiß nicht, so 30, 40 Minuten, dann würde man zur Bosrup-Hütte kommen. Aber ich werde hier umdrehen und umkehren und mich wieder hinunterbegeben. Servus, euer Motobiking Austria. Grüß euch.